Wir haben Nafplio verlassen, fahren zu unserem nächsten Quartier nach Mystras. Es geht nicht den kürzesten Weg entlang, sondern über das Felsenkloster Elona. Etwa 165 Kilometer, erst die Küste entlang und dann durch wunderbare Berglandschaften. Nach rund 2 Stunden haben wir das Kloster Elona erreicht. Die im 15. und 16. Jahrhundert errichteten Gebäude kleben förmlich an einer senkrechten Felswand. Leider ist es geschlossen, es gibt keine festen Öffnungszeiten. Vom Haupteingang aus ist es nicht zu sehen, man kann es ausschließlich aus der Ferne vom Tal aus betrachten oder aber mit der Drohne. Weiter geht es durch die Berge. Kurz darauf ist das kleine Dorf Kosmas erreicht. Ideal für eine Rast unter alten, schattenspendenden Platanen auf dem Dorfplatz. Ringsherum Tavernen und einzelne Läden, eine große Kirche darf auch nicht fehlen. Die Strecke lädt immer wieder zu kurzen Pausen ein. Allein die Blütenpracht die Straße entlang lohnt einen Stopp. Spät am Nachmittag ist dann das Ziel, unser Domizil in Mazzaraki, erreicht. Hier bleiben wir wieder 3 Tage. Die Unterkunft liegt wunderbar an einem Berghang mit Blick ins Tal, mit schönem Garten und wunderbaren Steinhäusern, die stilvoll eingerichtet sind.
Am folgenden Tag geht es von Mazzaracchi aus etwa 100 Kilometer in den Süden der Halbinsel. Unsere erste Station ist die Höhle von Pirus Dirgo. In Kenen soll es durch die märchenhafte Unterwelt der Mani gehen. Durch Umbauarbeiten ist dies aber derzeit nicht möglich. Einzig der Ausgang der Höhle lässt sich per Fuß erkunden, aber auch das lohnt. Es ist eine bizarre Welt aus Stalaktiten und Stalagmiten. Die Tunnel in gelben und braunen Farbtönen glitzern im spiegelglatten Wasser. So jedenfalls wird es beschrieben. Und es stimmt, auch wenn wir nur einen kleinen Teil davon sehen konnten. "30 Minuten mit dem Auto weiter Richtung Süden stößt man auf das verlassene Dorf Vatia, auf einem Hügel inmitten der Landschaft des Kap Matapan gelegen. Dicht gedrängt stehen die meist im Verfall befindlichen Wohntürme der Mani. Sie sind Sinnbild der Manioten und dienten seit dem 17. Jahrhundert als Fluchtburgen, waren die Menschen hier doch seit alters her für ihre blutigen Fehden untereinander bekannt, schon wegen Marginalien. Zurück stehen am folgenden Tag die Ruinen des am Berghang gebauten mittelalterlichen Mystras auf dem Programm. Ein Besuch kann besonders im Hochsommer ein kräftezehrender Gang sein. Es sind doch über 200 Höhenmeter zwischen der von den Venezianern vor 800 Jahren gebauten Burg und den Resten der Stadt zurückzulegen.
Von dem ehemaligen Reichtum der Stadt zeugen zahlreiche, gut erhaltene byzantinische Kirchen, Klöster, ein Palast, Ruinen herrschaftlicher Häuser und die Festung selbst. Beherrscht wurde die Stadt von den Byzantinern, Türken, Venezianern, wieder Türken und schlussendlich von den Griechen. Ihre Entstehung verdankte sie einem Franzosen. Während des Griechenfreiheitskampfes von 1821 bis 1829 wurde die Stadt endgültig zerstört. Mit der Gründung des im Tal liegenden modernen Sparti durch König Otto verließen die letzten Bewohner die Ruinenstadt. Seit 1989 ist die Anlage Weltkulturerbe der UNESCO.
Wir verlassen Mystras. Eine im ersten Abschnitt sehr kurvenreiche Straße führt 110 Kilometer weiter über den Palast des Nestor zum nächsten Ziel, der Hafenstadt Pylos. Die erste Stunde der Fahrt führt durch eine schöne Bergwelt bis auf rund 1300 Meter Höhe, wie immer auf kurvenreichen Straßen, auf denen 90 Kilometer pro Stunde erlaubt sind, wie häufig auch auf schmalen Landstraßen. Dafür sind auf bestens ausgebauten, geraden Strecken außerhalb von Ortschaften immer wieder mal über längere Strecken hinweg nur 50 oder 70 Kilometer pro Stunde erlaubt. Man hat den Eindruck, als wären Tempolimits nur ausgewürfelt. Die Konsequenz: es hält sich eigentlich niemand an die Limits. Um die Mittagszeit erreichen wir die Reste des Palastes von Nestor. Unter einer schützenden Dachkonstruktion finden sich noch einige Fundamente, sonst kaum etwas. Der Palast stammt aus dem 13. Jahrhundert vor Christus. Nestor spielt in der griechischen Mythologie eine wichtige Rolle. So soll er laut Homers Ilias am Trojanischen Krieg beteiligt gewesen sein, führte 90 Schiffe an und war als Ratgeber von Agamemnon und Achilles tätig. Auch trat er als Schlichter im Streit zwischen den beiden auf. Gut gemacht sind die Erläuterungen, zudem gibt es an einem kleinen Bildschirm einen virtuellen Rundgang durch den ehemaligen Palast. So bekommt der Besucher einen Eindruck des damaligen Lebens und Luxus von vor 3300 Jahren.